So, hallo und herzlich willkommen. Ich habe hier einen Kobold VR200 von Vorwerk und da wollte ich jetzt an der Hauptbürste, die da ein bisschen Geräusch macht, ein bisschen Spiel hat, wollte ich eine Verbesserung anbringen und wollte es mit euch teilen. Erstmal hören wir uns den Vorherzustand an, mal schauen. Da hört man ein bisschen die Bürste, wie sie ein bisschen unrund läuft, ein bisschen Geräusche macht. Jetzt läuft es an. Man hört es da ein bisschen poltern, wenn die Bürste anläuft. Das heißt, das schauen wir uns jetzt mal an im Detail, wie das aussieht. Ich habe jetzt auch mal die Bürste hier abgenommen, damit man kein verfälschtes Ergebnis bekomme. Das ist letzten Endes die Bürste, um die es mir geht. Und wenn ich die halt anschaue, dann sehe ich, dass die relativ viel Spiel hat und dadurch dann auch letzten Endes sich da bewegen kann und dann vielleicht ein bisschen rumholpert. Könnte ich mir gut vorstellen. Die Lösung ist eigentlich ganz einfach. Wenn man das hier neben runter macht, ne, hier gehe ich das hier neben, dreht sich das geht ganz einfach. Was auch ganz einfach gehen muss, ist diese Welle hier, die Antriebswelle auf der Seite, wenn man da dreht. Wenn das nicht einfach gehen sollte, dann einfach ein bisschen WD-40 hier neben träufeln, ein bisschen bewegen. So wird es natürlich schwer gehen, das hier als Hebel benutze und dann ein bisschen drehen, dass es eben läuft und gut ist es. Aber um die Problematik hier zu beheben oder um das Spiel zu beheben, habe ich da letzten Endes in meiner Krabbelkiste 2 Unterlegscheibchen gefunden. Die mache ich da jetzt mal einfach drauf und mache das auch hier neben wieder rein. Und jetzt sieht man, ein bisschen Spiel hat sie noch. Aber das muss er eigentlich auch gar nicht haben, die muss eigentlich fest hier neben sein. Der grüne Gummipropfe hier, wie wir gesehen haben, der dreht sich ja nicht. Das heißt, es dreht sich eigentlich hier neben in dem Metallteil drin. Das heißt, eigentlich wollen wir hier eine feste Aufnahme von dem Gerät und das sitzt eigentlich jetzt bombefest und das Ding kann sich auch nicht mehr bewegen. Groß. So, von daher machen wir die Abdeckung mal wieder drauf. Na, das ist jetzt aber ein bisschen schwer. Sieht eigentlich gesund aus. Jawohl, jetzt das. So. Und wenn wir jetzt das Gerät mal anschalten, schauen wir mal, ob es sich verbessert hat. Jetzt läuft die Bürste. Und ich denke, es ist auf Drehzahl und es poltert zumindest immer so, wie es vorher gepoltert hat. Falls jetzt wirklich jemand losläuft und die Unterlegscheibchen kaufen will, also wenn er nichts Passendes findet oder wenn er keine Lust hat rumzuprobieren, dann könnte ich auch noch die Maße durchgeben. Wie gesagt, die Welle da, das kann ja jeder selber messen, aber da haben wir hier 4 mm, 0,4 cm hat diese Welle, dementsprechend der Innendurchmesser hier von 4,5 mm würde man sagen, und einen Außendurchmesser von meinen Unterlegscheibchen haben wir von 11,5 mm. Die zweite dürfte das gleiche haben, war jetzt, wie gesagt, die waren jetzt da, ja, 11,5, 12 mm. Und von der Dicke her kommen die beiden auf 2 mm. Ne? Und 2 mm Spiel ist ja natürlich sauber. Das heißt, wenn man das hier rein tut, dann ist diese Welle hier besser gelagert. Okay, das war's von mir. Ich hoffe, es hat euch was gebracht. Viel Spaß. Bis dann.